Hey, ich bin's, Brooklyn. Und ich hab Geburtstag. Ich sollte Malibu hier in der Schule treffen, um ein Geschenk zu bekommen, aber ich sehe sie nirgends. Es sieht so aus, als ließe sie mich dafür arbeiten. Rosen sind rot, Feilchen sind blau. Bücher zu wälzen macht Spaß und auch schlau. Ich hab's! Hier ist unser Lieblingsplatz zum Lernen. Und noch ein Hinweis. Hast du Feilchen gesehen? Vielleicht im Ranzen? Geh in den Raum, in dem wir gern tanzen. Hm, Süße. Du weißt, dass ich das weiß. Hier stehen diese wunderschönen Blumen für mich. Und ein neuer Hinweis. Ruhm und Reichtum kommen und gehen. Der Ort ist perfekt, um sich Shows anzusehen. Tja, diesen Ort kenn ich wirklich gut. Hallo? Überraschung! Herzlichen Glückwunsch! Das beste Geschenk aller Zeiten. Die beste Freundin aller Zeiten. Peace. Peace.